Inanna ist eine der zentralsten und komplexesten Gottheiten der sumerischen Mythologie, die im südlichen Mesopotamien im heutigen Irak ihren Ursprung hat. Bekannt als die Göttin der Liebe, des Krieges, der Fruchtbarkeit und des politischen Machtanspruchs, verkörpert Inanna eine Vielzahl von Aspekten menschlicher Existenz und kosmischer Ordnung. Ihre Bedeutung geht weit über das sumerische Reich hinaus und beeinflusste auch spätere Kulturen und Religionen, wie die akkadische, babylonische und assyrische. Die Mythen und Geschichten um Inanna sind nicht nur literarische Meisterwerke, sondern auch tief in den religiösen Praktiken und gesellschaftlichen Strukturen der Zeit verwurzelt. Sie erzählen von Machtkämpfen, Transformationen und tiefgreifenden spirituellen Erfahrungen. Inanna selbst ist eine vielschichtige Figur, deren Handlungen und Charakterzüge sowohl bewundert als auch gefürchtet wurden. Dieses Video bietet eine umfassende Untersuchung der Göttin Inanna, ihrer Mythen, Symbolik und der Bedeutung, die sie in der alten Welt hatte. Von ihrer Rolle in epischen Geschichten bis hin zu den Symbolen, die sie repräsentieren, wird jede Facette dieser faszinierenden Göttin beleuchtet. Inanna zählt zu den ältesten bekannten Gottheiten der Weltgeschichte und ist bereits in den frühesten schriftlichen Aufzeichnungen Mesopotamiens, den sumerischen Keilschrifttafeln, belegt. Die Ursprünge ihrer Verehrung reichen bis ins 4. Jahrtausend vor Christus zurück. Inanna wurde ursprünglich in der Stadt Uruk verehrt, die als eines der bedeutendsten Zentren ihrer Anbetung galt. Uruk, oft als die erste Stadt der Menschheitsgeschichte bezeichnet, war nicht nur ein politisches, sondern auch ein kulturelles und religiöses Zentrum, das entscheidend zur Entwicklung der mesopotamischen Zivilisation beitrug. Uruk ist untrennbar mit der Göttin Inanna verbunden. Die Stadt war nicht nur ein politisches Zentrum, sondern auch ein religiöses Heiligtum, in dem Inanna als Hauptgöttin verehrt wurde. Ihr Tempel, bekannt als Ianna, Haus des Himmels, war einer der größten und prächtigsten Tempelkomplexe der Stadt und diente als zentraler Ort der Verehrung. Dieser Tempelkomplex spielte eine Schlüsselrolle im städtischen und religiösen Leben von Uruk und symbolisierte die Macht und den Einfluss, den Inanna sowohl auf das tägliche Leben als auch auf die kosmische Ordnung ausübte. Die Verbindungen zwischen Inanna und Uruk lassen sich durch archäologische Funde belegen, die zahlreiche Statuen, Inschriften und Tempelreliefs umfassen, die ihre Verehrung in dieser Region dokumentieren. Diese Funde zeigen Inanna oft in einer imposanten und ehrfurchtgebietenden Darstellung, die ihre Göttlichkeit und Macht verdeutlicht. Im Laufe der Jahrhunderte entwickelte sich der Kult um Inanna weiter und erlebte verschiedene Transformationen. Mit dem Aufstieg des Akkadischen Reiches wurde Inanna unter dem Namen Ishtar bekannt und ihre Verehrung breitete sich über die gesamte mesopotamische Region aus. Diese Verschmelzung mit der akkadischen Ishtar führte dazu, dass Inanna, bzw. Ishtar, eine der mächtigsten und am weitesten verbreiteten Gottheiten Mesopotamiens wurde. Der Kult der Inanna umfasste eine Vielzahl von Ritualen und Festen, die oft Aspekte von Fruchtbarkeit, Krieg und Macht beinhalteten. Diese Rituale waren nicht nur religiöser Natur, sondern hatten auch eine starke soziale und politische Komponente. Inanna wurde als Schirmherrin der Könige verehrt, die durch ihre Unterstützung ihre göttliche Legitimität und Machtstellung festigten. Die Mythen um Inanna gehören zu den bekanntesten und am häufigsten überlieferten Geschichten der sumerischen Mythologie. Diese Erzählungen bieten nicht nur Einblicke in die Natur der Göttin, sondern auch in die religiösen Vorstellungen und sozialen Strukturen des alten Mesopotamiens. In den Mythen wird Inanna oft als eine dynamische und manchmal widersprüchliche Figur dargestellt, die sowohl Lebensspenderin als auch Zerstörerin sein kann. Eine der bekanntesten Mythen über die Göttin ist die Geschichte ihres Abstiegs in die Unterwelt. Dieser Mythos, oft als der Abstieg der Inanna bezeichnet, ist ein zentraler Bestandteil der sumerischen Religion und bietet eine komplexe Darstellung von Tod, Wiedergeburt und den Machtkämpfen zwischen den Göttern.
In der Erzählung entscheidet sich die Göttin, die Unterwelt zu besuchen, die von ihrer Schwester Ereshkigal beherrscht wird. Bevor sie ihren Weg antritt, bereitet sie sich sorgfältig vor. Sie schmückt sich mit königlichen Insignien und Schutzgegenständen, darunter ihre Krone, Halskette und ihren Hirtenstab. Diese Gegenstände symbolisieren ihre Macht und Göttlichkeit. Beim Betreten der Unterwelt muss sie jedoch an 7 Toren ihre Machtinsignien Stück für Stück abgeben, bis sie nackt und wehrlos vor Ereshkigal steht. In einem symbolischen Akt der Demütigung und Entmachtung wird sie von den Richtern der Unterwelt zum Tod verurteilt und an einen Pfahl gehängt. Der Tod der Göttin führt dazu, dass die Fruchtbarkeit der Erde schwindet und die Fortpflanzung zum Erliegen kommt. Erst durch das Eingreifen anderer Götter, insbesondere Enki, der sie mit Hilfe von 2 Wesen, die er erschaffen hat, wiederbelebt, kann sie aus der Unterwelt zurückkehren. Ihr Aufstieg aus der Unterwelt ist jedoch nur möglich, indem jemand anderer ihren Platz einnimmt, was schließlich zu einem neuen Konflikt führt, in dem Dumuzi, ihr Geliebter, ausgewählt wird, um sie in der Unterwelt zu vertreten. Dieser Mythos symbolisiert nicht nur den Kreislauf von Leben, Tod und Wiedergeburt, sondern auch die unausweichlichen Machtkämpfe und die Dualität von Leben und Tod, die in der Göttin verkörpert sind. Ein weiterer zentraler Mythos ist der Raub der Me. In dieser Erzählung spielt die Göttin eine Schlüsselrolle als Eroberin und Trägerin der zivilisatorischen Mächte, die als Me bekannt sind. Die Me sind göttliche Dekrete oder Mächte, die die Grundlagen der Zivilisation repräsentieren, darunter Königtum, Priesterschaft, Kriegskunst, Sexualität sowie verschiedene Künste und Handwerke. Sie reist zum Haus von Enki, dem Gott der Weisheit und Hüter der Me, in der Stadt Eridu. Dort gelingt es ihr, Enki in einem Gelage betrunken zu machen, wodurch sie die Me von ihm erhält. Mit diesen kehrt sie nach Uruk zurück. Nachdem Enki aus seinem Rausch erwacht, erkennt er, dass er getäuscht wurde, und fordert die Me zurück. Doch die Göttin schafft es, die Me nach Uruk zu bringen, wo sie sicher verwahrt werden und somit die Zivilisation in ihrer Stadt fest verankert wird. Dieser Mythos betont ihre Rolle als Schützerin der Kultur und als eine Göttin, die bereit ist, List und Täuschung einzusetzen, um ihre Ziele zu erreichen. Er verdeutlicht auch die Ambivalenz ihrer Natur, da sie sowohl Schöpferin als auch Herausforderin der Ordnung ist. In der Erzählung über den Hulupu-Baum wird die enge Verbindung zwischen der Göttin und der Natur deutlich. Der Mythos beginnt damit, dass sie einen Hulupu-Baum pflanzt, den sie am Ufer des Euphrats gefunden hat. Sie plant, diesen Baum zu pflegen, um ihn später als Rohstoff für einen Thron und ein Bett zu nutzen. Der Baum wächst, aber verschiedene Wesen, darunter eine Schlange, ein Vogel und ein Dämon, nehmen den Baum in Besitz und hindern sie daran, ihn zu verwenden. Sie sucht die Hilfe ihres Bruders Utu, des Sonnengottes, der jedoch nicht eingreift. Schließlich kommt Gilgamesch, ein Held und König von Uruk, zu ihrer Hilfe. Er vertreibt die Wesen und fällt den Baum, sodass sie ihren Thron und ihr Bett daraus fertigen kann. Dieser Mythos zeigt die Göttin als eine Entität, die sowohl auf die Kräfte der Natur als auch auf die Zusammenarbeit mit Menschen angewiesen ist, um ihre Ziele zu erreichen. Die Geschichte verdeutlicht die symbiotische Beziehung zwischen Göttern und Menschen in der mesopotamischen Vorstellung. Im Mythos über den Berg Ebi zeigt sich die unbändige Entschlossenheit und Macht der Göttin als Kriegsgöttin. Der Berg Ebi, personifiziert und mit göttlichen Eigenschaften ausgestattet, weigert sich, den gebührenden Respekt zu erweisen, was als große Beleidigung empfunden wird. Die stolze und kriegerische Natur der Göttin akzeptiert diese Missachtung nicht. Entschlossen, ihre Autorität durchzusetzen, beschließt sie, gegen den Berg in den Krieg zu ziehen. In der Erzählung wird sie als furchtlose und mächtige Gottheit dargestellt, die nicht zögert, ihre Feinde zu vernichten, um ihre Stellung als eine der höchsten Göttinnen zu behaupten. Bewaffnet mit ihren göttlichen Waffen, schreitet sie zum Kampf, angefeuert von ihrer Wut und dem Wunsch, ihre Überlegenheit zu demonstrieren.
Mit unnachgiebiger Härte zerstört sie den Berg Ebi, wobei sowohl ihre kriegerische Stärke als auch ihr unerschütterlicher Wille zur Geltung kommen. Der Mythos illustriert die Göttin nicht nur als Herrin der Liebe und Fruchtbarkeit, sondern auch als mächtige Kriegsherrin, die sich Respekt verschafft und keine Herausforderung unbeantwortet lässt. Der Sieg über den Berg unterstreicht die Vorstellung, dass sie nicht nur über die Menschen, sondern auch über die Natur herrscht. Sie fordert Gehorsam und Respekt ein, und jede Missachtung ihrer göttlichen Autorität wird mit drastischen Konsequenzen beantwortet. Dieser Mythos reflektiert die sumerische Sichtweise auf die Göttin als eine vielschichtige Figur, die die Aspekte von Leben, Tod, Krieg und Herrschaft in sich vereint. Die Geschichte des Berges Ebi verdeutlicht die Macht der Göttin, ihren Willen über jede natürliche oder göttliche Barriere hinweg durchzusetzen, und verstärkt ihr Bild als eine unerschütterliche, dominierende Kraft im sumerischen Pantheon. Sie wird oft mit königlichen Insignien wie einer Krone und einem Zepter dargestellt, was ihre Rolle als Königin und Herrscherin unterstreicht. Diese Insignien symbolisieren ihre göttliche Autorität und ihre Fähigkeit, über Menschen und Götter gleichermaßen zu herrschen. Ein weiteres wichtiges Attribut ist die Doppelaxt, die ihre kriegerische Seite repräsentiert und häufig in Darstellungen von Inanna auftaucht. Sie steht für die Zerstörungskraft und Entschlossenheit, die in Kämpfen gezeigt werden. In Darstellungen wird die Göttin oft nackt gezeigt, was ihre Rolle als Göttin der Sexualität und Fruchtbarkeit hervorhebt. Die Nacktheit ist ein Zeichen ihrer Unerschrockenheit und ihres Anspruchs auf absolute Freiheit und Macht über den Körper. Diese Symbole und Attribute machen Inanna zu einer der am vielfältigsten dargestellten Göttinnen des alten Mesopotamien. Ihre Gestalt vereint die Gegensätze des Lebens und verdeutlicht, wie eng Liebe und Krieg, Leben und Tod in den Vorstellungen der alten Sumerer miteinander verwoben waren. Bekannt als Göttin der Liebe, des Krieges, der Fruchtbarkeit und der Gerechtigkeit, reicht ihre Rolle weit darüber hinaus. Sie steht für Macht, Leidenschaft und Transformation, und ihr Einfluss war sowohl im öffentlichen als auch im privaten Leben der Menschen spürbar. Vor allem als Göttin der Liebe und Sexualität bekannt, wird sie durch ihre Verbindung zur Venus, dem Morgen- und Abendstern, zur Verkörperung von Schönheit, Anziehungskraft und Verlangen. Im Gegensatz zu späteren Religionen, die Sexualität oft mit Sünde und Scham assoziieren, galt ihre erotische Kraft als natürlich, heilig und lebensspendend. Ihre Schönheit und Fähigkeit, Liebe und Leidenschaft zu entfachen, wurden in Liebeslyrik und Hymnen besungen. Diese Texte beschreiben sie als verführerisch und mächtig, in der Lage, das Herz der Menschen und Götter zu beeinflussen. Die Beziehungen, insbesondere zu ihrem geliebten Dumuzi, waren oft Gegenstand religiöser Rituale und Feierlichkeiten. Ihre Rolle als Göttin der Sexualität war eng mit der Fruchtbarkeit der Erde und der Menschen verbunden. Rituale zu Ehren der Göttin konnten ekstatische Tänze und Musik umfassen, die als heilige Akte betrachtet wurden, um die Fruchtbarkeit zu fördern und die Gemeinschaft zu segnen. Neben ihrer Funktion als Göttin der Liebe war sie auch eine Göttin des Krieges. Als furchtlose Kriegerin verehrt, griff sie in die Schlachten ihrer Anhänger ein und entschied über Sieg und Niederlage. Sie wurde mit Waffen dargestellt und oft auf einem Streitwagen begleitet von bewaffneten Löwen. Ihre kriegerische Natur spiegelt sich in Mythen wider, in denen sie als unerschrockene Kämpferin beschrieben wird, die keine Gnade zeigt. Ihr Charakter als Kriegsgöttin ist eng mit ihrer Kontrolle über das Schicksal von Königen und Reichen verbunden. Sie konnte Macht verleihen und ebenso schnell wieder entziehen. Ihr Beistand war entscheidend für Herrscher, um ihre Legitimität und militärische Überlegenheit zu sichern. In Kriegszeiten wurde sie angerufen, um den Sieg zu gewähren und Feinde zu vernichten. Diese duale Rolle zeigt die enge Verbindung von schöpferischen und zerstörerischen Kräften in der sumerischen Vorstellung. In ihrer Funktion als Fruchtbarkeitsgöttin war sie mit dem Wachstum von Pflanzen, der Fruchtbarkeit der Tiere und der Vermehrung der Menschen verbunden.
Ihre Symbole, wie die Knoten, repräsentieren die Bindung und den Kreislauf des Lebens. Sie wird oft als Mutterfigur dargestellt, obwohl sie selbst keine Kinder hat, und ihre Fürsorge erstreckt sich auf die gesamte Schöpfung. Ihre Fruchtbarkeitsaspekte sind tief in den Jahreszyklen und den landwirtschaftlichen Ritualen Mesopotamiens verankert. Die Beziehung zu Dumuzi, dem Gott der Vegetation, symbolisiert den Wechsel von Leben und Tod in der Natur. Dumuzi stirbt im Sommer und kehrt im Frühling wieder, was den landwirtschaftlichen Zyklus von Saat und Ernte widerspiegelt. Sie wurde als Mittlerin zwischen Himmel und Erde gesehen, und ihre Rituale zielten darauf ab, den Segen der Götter auf die Menschen und ihre Arbeit zu lenken. Ihre Macht über Leben und Wachstum machte sie zu einer der wichtigsten Gottheiten in einer landwirtschaftlich geprägten Gesellschaft. Obwohl nicht immer als direkte Justizgöttin verehrt, hatte sie doch eine wichtige Rolle in der Durchsetzung von Recht und Ordnung. In einigen Mythen wird sie als Schutzherrin der Gesetze und sozialen Normen dargestellt. Ihr Eingreifen konnte sowohl auf göttlicher als auch auf menschlicher Ebene Gerechtigkeit herbeiführen. Die die sie in den Mythen von Enki stiehlt, umfassen auch rechtliche und ethische Prinzipien, die als Grundlage für eine gerechte Gesellschaft gelten. Diese symbolisieren ihren Einfluss auf die gesellschaftliche Ordnung und ihre Verantwortung, diese zu bewahren und zu stärken. Eine weitere wichtige Funktion der Göttin war ihre Rolle als Vermittlerin zwischen den Göttern und den Menschen. Durch ihre menschlichen Geliebten wie Dumuzi und ihre aktiven Eingriffe in das menschliche Leben fungierte sie als Brücke zwischen den beiden Welten. Sie war eine zugängliche Göttin, die direkt in die Angelegenheiten der Menschen eingreifen konnte, sei es durch Segen oder durch Strafe. In den Mythen zeigt sich oft, dass sie sowohl die Sterblichen als auch die anderen Götter herausfordert, was sie zu einer einzigartigen und oft widersprüchlichen Figur macht. Ihre Rolle als Vermittlerin betonte ihre Macht und ihre Fähigkeit, das Schicksal zu beeinflussen, was sie zu einer der am meisten verehrten und gefürchteten Gottheiten machte. Die Verehrung dieser Göttin war in der gesamten mesopotamischen Welt weit verbreitet, und ihre Tempel gehörten zu den wichtigsten religiösen Zentren der Region. Rituale, Feste und Kultpraktiken zu ihren Ehren spielten eine zentrale Rolle im religiösen Leben und waren eng mit der politischen und sozialen Struktur der Städte verbunden. Der Haupttempel, Eanna, befand sich in Uruk, einer der ältesten und bedeutendsten Städte Mesopotamiens. Dieser Tempelkomplex war nicht nur ein religiöses Zentrum, sondern auch ein wirtschaftlicher und politischer Knotenpunkt. Hier wurden Opfergaben dargebracht, Feste gefeiert und wichtige Rituale durchgeführt, die den Jahreszyklus und die Ordnung der Gesellschaft unterstützen sollten. Der Eanna-Tempel war ein beeindruckendes Bauwerk, das im Laufe der Jahrhunderte mehrfach erweitert und renoviert wurde. Archäologische Funde zeigen, dass der Tempel reich mit Statuen, Reliefs und kunstvollen Dekorationen ausgestattet war, die die Göttin in all ihren Aspekten darstellten. Die Priesterschaft des Eanna-Tempels spielte eine zentrale Rolle in der Verwaltung und im kultischen Leben der Stadt. Zu Ehren der Göttin wurden zahlreiche Feste gefeiert, die den Jahreszyklus, die Ernte und andere wichtige Ereignisse im Leben der Menschen markierten. Eines der bekanntesten Feste war das Ritual der heiligen Hochzeit, Chiros Gamos, bei dem der sumerische König die Rolle des Dumuzi übernahm und symbolisch mit Inanna vermählt wurde. Dieses Ritual sollte die Fruchtbarkeit der Erde und den Segen der Götter auf das Königreich sichern. Andere Feste und Rituale zu Ehren dieser Göttin umfassten Opfergaben, Prozessionen, Musik und Tänze. Die Priesterschaft des Tempels war stark organisiert und hatte großen Einfluss auf die religiösen und politischen Angelegenheiten der Städte. Priesterinnen und Priester dienten als Mittler zwischen Inanna und den Gläubigen, führten Rituale durch und verwalteten die Tempelgüter. Viele Priesterinnen waren hoch angesehen und genossen besonderen Status in der Gesellschaft, oft verbunden mit großem Reichtum und Einfluss. Besonders bekannt waren die sogenannten Nattu, Priesterinnen,
die in den Tempeln dienten und ein zölibatäres Leben führten. Diese Frauen hatten oft bedeutende wirtschaftliche Macht und verwalteten große Landgüter und Besitztümer, die dem Tempel gehörten. Ihr Dienst an Inanna war eine ehrenvolle und respektierte Aufgabe, die weit über die religiösen Pflichten hinausging. Der Kult der Göttin war eng mit der politischen Struktur der mesopotamischen Städte verbunden. Die Könige betrachteten sie oft als ihre Schutzgöttin und beriefen sich auf ihre Unterstützung, um ihre Herrschaft zu legitimieren. In vielen Inschriften und Dokumenten wird betont, dass die Herrscher ihre Macht von Inanna erhielten und dass ihre Erfolge auf dem Schlachtfeld und in der Regierung von ihrem Segen abhingen. Diese enge Verbindung zwischen Religion und Politik sorgte dafür, dass der Kult nicht nur eine religiöse, sondern auch eine politische Dimension hatte. Die Unterstützung durch die Göttin war ein wichtiger Faktor in der dynastischen Propaganda, und ihre Tempel waren Zentren der Macht, die oft in die Verwaltung und die politische Führung der Städte involviert waren. Inanna spielte eine zentrale Rolle im sumerischen Pantheon und war in komplexe Beziehungen zu vielen anderen Gottheiten eingebunden. Diese Verbindungen verdeutlichen ihre Vielschichtigkeit und ihre Position sowohl innerhalb der göttlichen Hierarchie als auch im menschlichen Leben. Eine der bekanntesten Verbindungen besteht zu Dumuzi, dem Gott der Vegetation und des Hirtentums. Ihre Beziehung wird oft als eine göttliche Liebesgeschichte dargestellt, die sowohl romantische als auch tragische Elemente umfasst. In den Mythen verkörpert Dumuzi die Leidenschaft und Liebe Inannas. Im Mythos von Inannas Abstieg in die Unterwelt wird ihre Beziehung auf eine harte Probe gestellt. Nachdem sie aus der Unterwelt zurückkehrt, muss sie jemanden an ihrer Stelle in die Unterwelt senden und wählt Dumuzi aus. Dies symbolisierte den Zyklus von Leben, Tod und Wiedergeburt und spiegelt sich in den Jahreszeiten wider. Dumuzi verbringt einen Teil des Jahres in der Unterwelt, was die Zeit der Dürre darstellt, und seine Rückkehr verdeutlicht das Wiedererwachen der Natur. Diese Beziehung verdeutlicht den landwirtschaftlichen Zyklus und die enge Verbindung zwischen den Menschen und den natürlichen Rhythmen. Ein weiterer wichtiger göttlicher Verbündeter und gelegentlicher Widersacher ist Enki, der Gott der Weisheit, des Wassers und der Schöpfung. Im Mythos Inanna und Enki geht es um den Raub der göttlicher Prinzipien, die Enki besitzt. Durch List und Täuschung gelingt es Inanna, die von Enki zu erlangen. Diese umfassen zentrale Aspekte der Zivilisation wie Königsherrschaft, Priesterschaft, Weisheit und Kunst. Die Beziehung zwischen den beiden Göttern ist ambivalent, einerseits sind sie Verbündete, andererseits stehen sie in Konkurrenz um die Kontrolle über göttliche Mächte und Wissen. Diese Interaktionen zeigen den Kampf um Macht und Einfluss unter den Göttern und verdeutlichen die Bereitschaft zur Zusammenarbeit zur Sicherstellung der Weltordnung. Inannas Erwerb der symbolisiert ihren Einfluss auf die Kultur und ihre Rolle als Vermittlerin von Weisheit und zivilisatorischen Kräften an die Menschheit. Ereshkigal, die Göttin der Unterwelt und Schwester Inannas, stellt ihren Gegenpart dar. Während Inanna das Leben, die Liebe und die himmlische Macht repräsentiert, steht Ereshkigal für Tod, Dunkelheit und die Unterwelt. Die Beziehung zwischen den beiden Schwestern ist komplex und oft konfliktgeladen, besonders im Mythos von Inannas Abstieg in die Unterwelt. Hier wird die Rivalität zwischen den beiden deutlich. Inanna betritt Ereshkigals Domäne, was als göttliche Herausforderung interpretiert werden kann. Ereshkigal lässt Inanna sterben, bis sie durch göttliche Intervention wiederbelebt wird. Diese Konfrontation spiegelt den ewigen Kampf zwischen Leben und Tod wider und betont die Balance, die zwischen diesen Kräften herrschen muss. Ihre Beziehung symbolisiert auch die Notwendigkeit, sich den dunklen Aspekten des Lebens zu stellen, um Transformation und Erneuerung zu ermöglichen. Utu, auch bekannt als Shamash, ist der Sonnengott und Inannas Bruder. Er verkörpert Gerechtigkeit, Recht und Wahrheit, was ihn zu einem wichtigen Verbündeten macht. In einigen Erzählungen bittet Inanna Utu um Unterstützung,
insbesondere wenn sie in schwierigen Situationen ist oder ihre Ziele erreichen möchte. In der Geschichte von Inannas Abstieg ruft sie Utu an, obwohl er in diesem Fall nicht eingreift. Diese Bitte um Hilfe verdeutlicht die enge Verbindung zwischen ihnen und Utus Rolle als göttlicher Unterstützer. Als Sonnengott, der Licht und Ordnung repräsentiert, ergänzt Utu Inanna, die den Venusstern verkörpert. Ihre Geschwisterbeziehung symbolisiert die harmonische Zusammenarbeit der göttlichen Kräfte, die über den Rhythmus des Tages und das Leben der Menschen wachen. Nanna, auch bekannt als Sin, ist der Mondgott und Vater Inannas. Seine Rolle als Vater betont die familiäre Verbindung im göttlichen Pantheon und stellt Inanna im Kontext der Himmelsgötter dar. Während Nanna den Mond und die nächtlichen Zyklen repräsentiert, symbolisiert Inanna den Venusstern. Ihre Beziehung reflektiert die Harmonie zwischen der Nacht, verkörpert durch Nanna, und dem Venusstern, den Inanna darstellt. Diese Verbindung unterstreicht die Bedeutung familiärer Bindungen und kosmischer Balance in der sumerischen Religion. In der sumerischen Mythologie ist Inanna in manchen Überlieferungen die Tochter von Nanna. In anderen Mythen wird sie jedoch als seine Schwester dargestellt. Diese Variation in der Beziehung liegt daran, dass die sumerische Mythologie eine lange Tradition mit verschiedenen regionalen und zeitlichen Variationen hat. Der Einfluss dieser Göttin erstreckte sich weit über die Grenzen des alten Sumer hinaus. Unter ihrem akkadischen Namen Ishtar wurde sie zu einer zentralen Figur im babylonischen und assyrischen Pantheon. Ihre Verehrung und die ihr zugeschriebenen Mythen fanden auch Eingang in spätere Kulturen. In der hellenistischen und römischen Welt wurde sie weiterhin verehrt, und ihre Geschichten wurden adaptiert und in neue religiöse Kontexte integriert. Dies zeigt die anhaltende Bedeutung und den kulturellen Einfluss dieser Göttin über verschiedene Epochen und Regionen hinweg. In der akkadischen Periode wurde sie mit Ishtar gleichgesetzt, einer mächtigen Göttin, die ähnliche Eigenschaften und Rollen wie sie innehatte. Ishtar übernahm die Aspekte von Liebe, Krieg und Fruchtbarkeit und wurde zu einer der bedeutendsten Göttinnen im babylonischen und assyrischen Pantheon. Die Mythen um Ishtar, einschließlich des Abstiegs in die Unterwelt, sind eng an die ursprünglichen Erzählungen angelehnt, was den anhaltenden Einfluss über die Jahrhunderte hinweg verdeutlicht. In der assyrischen Zeit wurde sie besonders als Schutzgöttin von Assyrien verehrt und stand in enger Verbindung zum Königshaus. Assyrische Könige betrachteten sie als ihre persönliche Schutzgöttin und beriefen sich auf ihren Segen, um ihre militärischen Erfolge und ihre politische Macht zu legitimieren. In dieser Ära wurde die Göttin häufig als Kriegsgöttin dargestellt, die auf den Schlachtfeldern Assyriens wachte. Ihre Verehrung hatte tiefgreifende Auswirkungen auf benachbarte Kulturen im Nahen Osten und darüber hinaus. In der kanaanäischen Religion traten ähnliche Göttinnen wie Astarte auf, die ebenfalls Aspekte der Liebe und des Krieges verkörperten. In der griechischen und römischen Mythologie fand sie ihren Widerhall in Göttinnen wie Aphrodite und Venus, die für Liebe und Fruchtbarkeit standen. Die ikonografischen Darstellungen und Symbole beeinflussten die Kunst und Architektur im antiken Nahen Osten. Ihre Darstellungen als mächtige Frau, oft nackt und bewaffnet, wurden zu weit verbreiteten Bildmotiven, die die Vorstellung von weiblicher Macht und göttlicher Autorität prägten. In der modernen Forschung wird Inanna oft als Symbol für weibliche Macht und die komplexe Natur von Weiblichkeit betrachtet. Ihre Mythen werden in feministischen und psychologischen Studien analysiert, die ihre Rolle als eine Göttin untersuchen, die traditionelle Geschlechterrollen herausfordert und das Konzept der weiblichen Autonomie und Stärke repräsentiert. In der zeitgenössischen Kultur ist sie zu einer Figur geworden, die in Literatur, Kunst und Populärkultur zitiert wird. Ihre Geschichten von Liebe, Macht und Transformation sprechen viele Themen an, die auch heute noch relevant sind. Sie bleibt eine Quelle der Inspiration und des Studiums für Menschen, die sich für alte Religionen und die Rolle der Göttinnen in der Menschheitsgeschichte interessieren.
Die Göttin hat in der modernen Forschung und Interpretation eine bemerkenswerte Renaissance erlebt. Ihre Mythen, Symbole und ihre Rolle in der sumerischen Religion bieten eine Fülle an Interpretationsmöglichkeiten, die von historischen und archäologischen Studien bis hin zu psychologischen und feministischen Analysen reichen. Wissenschaftler und Autoren betrachten sie als eine komplexe Figur, die sowohl das alte als auch das moderne Verständnis von Göttlichkeit, Macht und Geschlechterrollen herausfordert. Die archäologische Erforschung der sumerischen Zivilisation hat ein umfassendes Verständnis der religiösen Praktiken und der Bedeutung dieser Göttin in Mesopotamien ermöglicht. Die Entdeckung von Keilschrifttafeln, Statuen und Tempelkomplexen hat dazu beigetragen, ein detailliertes Bild von ihrer Rolle und ihrer Verehrung zu rekonstruieren. Eine der bedeutendsten Entdeckungen war die Freilegung des Erna-Tempels in Uruk, der Einblicke in die kultischen Praktiken und die religiöse Architektur der Zeit gibt. Die Reliefs und Inschriften in diesem Tempelkomplex zeigen sie in verschiedenen Aspekten und verdeutlichen ihre zentrale Rolle in der sumerischen Religion. Archäologische Funde in anderen sumerischen Städten, wie Lagash und Eridu, unterstützen das Bild einer weit verbreiteten und einflussreichen Verehrung. Historische Studien beleuchten auch die politische Bedeutung, insbesondere im Zusammenhang mit der Legitimation der Herrschaft sumerischer Könige. Die enge Verknüpfung mit den Königen von Uruk und ihre Darstellung als Schützerin des Königtums weisen darauf hin, dass ihre Verehrung nicht nur religiös, sondern auch politisch motiviert war. Die Mythen um sie sind ein wichtiger Bestandteil der sumerischen Literatur und gelten als einige der ältesten schriftlich festgehaltenen Geschichten der Menschheit. Linguistische Analysen dieser Texte haben dazu beigetragen, die Sprache und Symbolik der Mythen besser zu verstehen. Besonders der Abstieg in die Unterwelt und der Raub der Me sind reich an Gleichnissen und Allegorien, die über die bloßen Erzählungen hinaus tiefere Bedeutungen tragen. Moderne Übersetzungen und Interpretationen dieser Texte haben dazu beigetragen, die Mythen zugänglicher zu machen und sie in den breiteren Kontext der Weltliteratur einzureihen. Die literarische Analyse betont oft die narrative Struktur, die Charakterentwicklung und die symbolische Bedeutung der Handlungen, was sie zu einer faszinierenden Figur für Literaturwissenschaftler macht. In den psychologischen Interpretationen, insbesondere aus der Sicht der tiefen Psychologie, wird sie oft als Archetyp der großen Mutter betrachtet, die sowohl Leben schenkt als auch zerstört. Ihre Geschichten spiegeln die inneren Kämpfe und die Transformationen wider, die jeder Mensch durchläuft, insbesondere in den Mythen, in denen sie in die Unterwelt hinabsteigt und zurückkehrt. Dieser Abstieg und die anschließende Wiedergeburt werden als Gleichnis für persönliche Erneuerung, psychische Integration und das Überwinden von Krisen gesehen. Ihre Unabhängigkeit, ihr Mut und ihre Bereitschaft, sowohl in der Liebe als auch im Krieg unkonventionelle Wege zu gehen, machen sie zu einer Figur, die traditionelle Geschlechterrollen hinterfragt und die Komplexität der weiblichen Erfahrung aufzeigt. Obwohl sie als bedeutende Göttin anerkannt ist, gibt es auch wissenschaftliche Kontroversen und Debatten, insbesondere hinsichtlich der Interpretation ihrer Mythen und ihrer historischen Rolle. Einige Forscher argumentieren, dass die stark mythologisierte Darstellung dazu geführt hat, ihre politische und soziale Funktion zu romantisieren und zu überhöhen. Diese Forscher betonen, dass die Komplexität der sumerischen Religion nicht vollständig durch die Mythen abgebildet werden kann und dass ihr Einfluss möglicherweise weniger umfassend war als oft dargestellt. Ein weiterer Bereich der Debatte betrifft die Interpretation des Rituals der heiligen Hochzeit und ob es tatsächlich in der beschriebenen Form stattfand oder ob es eine symbolische Darstellung für die kosmische Vereinigung und Fruchtbarkeit war. Diese Diskussionen zeigen, dass unser Verständnis der alten mesopotamischen Religion weiterhin wächst und sich verändert, da neue Entdeckungen und Interpretationen hinzukommen. Das war ein faszinierender Einblick in die Welt der Göttin. Wenn dir das Thema gefallen hat, gib dem Video einen Daumen hoch, abonniere den Kanal und hinterlasse einen Kommentar.
Ich bin gespannt auf deine Gedanken und Fragen. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.